Klipp, klapp, klipp, klapp, klipp, klapp. Ja, machst dir während der Fahrt in die Hose, dann ist doch schließlich nur ein Blechlein lose. Du denkst, das ganze Auto fällt auseinander. Ja, aber es ist leider nicht so. Ja, das bestrümte Hitzeschutzblech oder Halter am Auspuff, die machen Radauts ohne Ende. Man denkt, es bricht alles auseinander und in Wirklichkeit sind es nur Kleinigkeiten. Temu, ja, ich will keine Werbung machen, hat so kleine Scheiben mit Reparaturkit. Ich glaube, es gibt es auch von anderen Herstellern. Kann man sehr, sehr gut verwenden. Dann sind diese Hitzeschutzbleche wieder fest. Man kann aber auch einfach große Unterlegscheiben nehmen. Geht auch ganz gut. Ja, und so ein Auspuffhalter. 2, 3 Schweißpunkte, dann sollte es wieder gehen. Ganz besonders sind ja auch diese Klapperstangen, also die Koppelstangen. Wenn die ausgeschlagen sind, das hört sich an, ob das ganze Auto auseinanderbricht. Wer kennt es auch?